This pack is getting kinda heavy. Ich weiß, mein Schatz, Waldflüsterer, Sammelgegenstand. Unberührte Natur, die kaum von der Hand des Menschen verunstaltet wurde. Wenn wir unsere Botschaft hier verbreiten können, wird der Rest von Großer Bär hoffentlich erkennen, was möglich ist. Hier im idyllischen Tal werden wir ein Zeichen setzen. Ich hab mir gedacht, es wird Nacht. Die Lichter. Ich hab die Lichter vergessen. Scheiß mir an, ha? Ja. Was sind die zwei? Ich hab schon geglaubt, der Bär oder so. Es schaut so geil aus, das Spiel. Wow, geil. Sorry. Nobody needs this anymore. Nö, glaub ich net. Süße. So. Die Frau ist ja der gleich sture Idiot wie er. Ehrlich. Na gut, irgendwas müssen sie gemeinsam haben, sonst wären sie net verheiratet gewesen. Gell? Da komm ich net auf. Ich glaub, da ist diesmal nix oben. Na. Okay. Ist der Bauernhof da jetzt mal? Jawohl, sehr gut. Das gehört zum Haus dazu. Metallbehälter durchsuchen. I think I can use this. Das ist wie Weihnachten, dir sag ich's. Geil. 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 Sun is setting. It's gonna get a lot colder soon. Ja. Wahre Worte zu später Stund. Haben wir nicht irgendwas? Uns gängen die Zünder bald aus. Dir sag ich's. Come on, little fire. Come on. Ja, ja, das kommt schon. Keine Panik. Hast du 75 Prozent? Ja, wir werden da unser Lager aufschlagen für heute. Und am geschicktesten is es da rund ums Feuer. Aus dem einfachen Grund wegen die Viecher. So. Na komm. So. Das Spiel ist ein Wahnsinn. Okay. Hoppala, falsche Tasten. Ja, mir müssen do mal e bissel was zwischenlagern. Es hilft nix. Reparieren müssen mir sowieso e bissel was. Die Bügelsäge tun mir mal weg. Das is über 1 Kilo. Dann tun mir mal ein Jagdmesser, tun mir do eina. Das nehmen mir mit. Ich weiß halt gar net, was mir das Werkzeug brauchen könnten. Qualitätswerkzeug. Es wird sich schon e Chance ergeben, für was mir's einmal brauchen werden. Die neun Steine tun mir mal alle umlagern. Na bitte, schaut schon viel besser aus, gell? So. Wieso? Was? Brennstoff? Ach so, ah. Das heißt, zweimal 5 Minuten, das wird uns aber net umbringen, oder? Na gut, in the Long Dark kann die alles umbringen. Wonder if I can drop any of this gear. Mädel, bitte, mach mich jetzt bitte net narrisch, weil sonst hau ich die nieder, du. Du Zauk. Wir haben zwei. Ah, Lampenöl können wir auch nehmen. Ich mach das jetzt nämlich mit Absicht, aus dem einfachen Grund. So, die Kohle is jetzt zwar verharzt, aber das is mir jetzt eigentlich relativ wurscht. Ich will nur e bissel an Schutz haben vor die Viecher. Essen. Ach, herrlich, dort 66. 140 Grad, Wahnsinn, ha? Mädel, du hast so Glück. Was gibt denn der noch her? Einmal Haut, zweimal Darm. Also der is jetzt leer. Da gibt's nix mehr. Haben wir nix mehr. Schad. Wurscht. I can't feel my hands. Wow, schaut das geil aus. Also, es is eins der wunderschönsten Spiele, die ich seit langem gespielt hab. Wir werden die Kleine mal aussetzen, aber da trotzdem mal 3 oder 4 Stunden herlegen. Kalorien hätten wir genug. Ah, das is wenigstens noch auf. Ah, muss erst wieder sammeln, okay. Ah, sie hat einen Durst, schau. Ich hab das jetzt gar nicht geschaut. Ah. 42 Minuten. Und ich glaub, die Sonne geht eh bald auf. Ich hoff zumindest, dass, wenn wir jetzt aufwachen, dass der Tag so halbwegs anbricht. Das schaut nicht schlecht aus. Sam, I'm free. I'm free. I'm free. Das Beil muss ich unbedingt richten. Ich hab leider kein Wetzstaa da, das is der Schas. So. Ja. Aber wir könnten eigentlich. Looks like I made it through another night. Anscheinend, ja, das stimmt. Mädel, ich pass schon auf dich auf, nur keine Panik. Ich passe schon auf dich auf. So gut es mir halt möglich ist. Außer die Dummheit schlagt bei mir wieder zu. Das ist dann natürlich wieder sensationell daneben gegangen. Ja, warte mal. Best be prepared for anything. Okay. Ja, aber wir zwei Hübschen werden das zweite Gewehr jetzt aber mal ablegen. Das ist nämlich im schlechteren Zustand als unser derzeitiges. Du kannst jetzt aber nicht schon wieder einen Hunger haben. Die Frau kann ja fressen wie, naja. Come on, little fire. Na komm, wo ist denn jetzt der? Da ist er. Das ist jetzt aber nicht dein Ernst, oder? Jetzt fangt's da wieder ans Schneien an, Alter, was das jetzt spielt, du. Das Große, wir haben ein Riesenproblem. Wenn's dir aufgefallen ist. Wir haben nur mehr sechs Streichhölzer. Wir müssen schauen, wo wir Streichhölzer herkriegen. It's goddamn freezing. Ja. Mein Gott. 10 Grad, das ist auch nicht viel, ha? Mich tät interessieren, was da auf ist. Ah, na, von do san mer kummen, glaab ich, gell? Ich weiß es gar nimmer. Aber wie do alles knirscht, knattert und zattert überall, das fühlt sich so geil an in dem Spiel. Aufhören. So. Nehmen. Garen. Trinken. So, was hab ich jetzt da alles da lassen? Nehmen mer alles mit. Na, die Steine net. I'm not sure I can carry much more. Die zweite Waffen, da sparen mer uns a, hab ich gesagt. Die könne mer aber zur Vorsicht einmal da lassen. Wir lassen das zweite Messer zur Vorsicht da. Wir kommen eh immer wieder zurück. Ich hab damit kein Problem. So. Und dort haben wir die Hälfte umlagern. So. Ja, wir haben ein Problem.